Yo, was geht ab, Leute? Hier ist eine neue Folge Pro vs. Con. Ich habe Dana gerade voll überrascht. Sie hat gar nicht mitbekommen, dass ich das Video starten wollte. Und deswegen einen wunderschönen guten Morgen, guten Mittag oder guten Abend. Ich war noch nicht so weit. So wie ein schöner anderer YouTuber, der Inscope, sag mal, guten Morgen, guten Mittag, guten Abend, irgendwie sowas sagt er. Naja, auf jeden Fall, weil einige geschrieben haben, dass sie die Videos gar nicht morgens gucken, sondern erst spät am Abend oder in der Nacht. Und mein scheiß Ikea-Stuhl. Sucht euch was aus. Ja, kauft euch auf jeden Fall nicht den Markus von Ikea. Kauft euch nicht den Markus von Ikea, der kommt nächsten Monat. Das ist echt nicht mehr lange. Es müssten jetzt genau ein Monat sein. Ja? Da kommt, kommt eine Überraschung, vielleicht ein Paket. Das können wir dann gemeinsam mit euch teilen. Und vielleicht wird hier dann noch was zerstört. Ja. Oh. Ah, das wolltest du sagen? Ja. Ah, gut, also bleibt auf jeden Fall dran und auch Instagram verfolgen, weil das lohnt sich. Sowas hält man dann immer gerne auf Instagram fest, weil das Ganze hier auf YouTube nichts verloren hat. Warum? Hallo. Der Limiter ist ja auf volle Power. So, ich gucke immer nach oben, weil da noch ein dritter Bildschirm ist und ich da die Anzeige sehe von den ganzen Plugins, die hier laufen. So, wir haben heute einen Spezialwunsch bekommen von vielen. Wir haben die Woche ja Exo schon gemacht. Es war eine sehr schöne. Es war gestern, war Exo. Achso, ja. Und deswegen. Vorgestern. Naja, wenn das Video rauskommt. Aber Exo kam noch heute. Ah, echt? Und Baekhyun kommt dann morgen. Das heißt, wenn morgen ist Baekhyun heute und Exo gestern. Dann machen wir 2 Tage hintereinander Exo? Ja. Die Leute werden uns hassen. Ich liebe es, wenn sie uns hassen. Gut, aber es ist ja nicht Exo, sondern es ist jemand, der bei Exo ist und noch bei so 10 anderen Exos. Subunits und Subgroups von Exo, und zwar Baekhyun. Ihr habt es schon gesehen im Titel natürlich. Der hat eine neue Nummer rausgebracht, deswegen dachten wir machen das schnell, nehmen wir das hier auf jeden Fall noch mit, weil es ganz frisch auf dem Tisch ist und wir quasi noch auf dem Tisch in der Stimmung sind, das Ganze hier mitzunehmen. Die Nummer heißt Village. Echt? UN Village? Okay, wir hören uns einfach einen Song an, dann werden wir es herausfinden. Bist du bereit? Village? Nee, das wird auch keinen Sinn. Village. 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 Okay, seid ihr bereit? Los geht's. Knistern. Ich hör's knistern. Hey. Okay, das ist der Prequel. Können wir ja jetzt schon mal was sagen hier zum Verse? Schön, voll unerwartet. Ja, hat einen richtig coolen Groove. Ist ja richtig so ein bisschen, ja, ich will nicht sagen R&B, es hat eher so Neo-Soul-Vibes, also Neo-Soul-Vibes. Laid back bisschen. Ja, auf jeden Fall. Die Drums schön laid back, auch sehr organische Drums hier benutzt oder Drum-Samples, die sehr, sehr organisch dann irgendwie klingen. Sehr interessant, auch nicht so eine klassische Snare drin oder sowas. Guckst du gerade nach den Klamotten? Nee, ich guck nach dem Haus. Krass, gell, wollte ich auch sagen. Richtig faszinierend. Da gucke ich nicht mal mehr auf die Klamotten bei so einem Haus. Das sieht total interessant aus. Okay. Und seine Stimme hier richtig, ne, schön sanft und smooth. Wie hoch der, also dieser Wechsel auch. Ja, in die Kopfstimme. Er hat auf jeden Fall richtige Soul-Vibes, muss ich sagen. Bisher also so ein Neo-Soul halt, also dieses moderne. Mit R&B halt drin. Hören wir weiter. Ich bin gespannt. Oh, lass uns. Diese Melodie. Schön, ne? Oh, schöner Run hier auch. Da. Mir fällt
fällt der Bass gerade auf. Ja. Richtig so ein Dün, oder? Ja. Habe ich das gerade richtig nachgemacht? Ich habe das gerade so schön gehört, aber dann habe ich schon... Hier an der Stelle? Ja. Und wir dann so... Tschu. Genau, ja, der Bass ist, ja, es ist schon so ein tieffrequenter Bass, also so ein Subbass wieder, der, also es ist jetzt nicht so eine E-Bass-Gitarre, ich habe schon den Eindruck, dass es wirklich so ein Synthesizer 808 Subbass-mäßig ist. Ich glaube, du meinst was anderes. Echt? Weil aber es spielt unten schon, hören wir mal weiter, aber... Hier auch wieder so ein Tape-Stop, ne, so... Ich frage mich, was das für ein Sound ist, was er hier benutzt hat. Das könnte ja alles sein. Ja, also wenn du es dann noch verzerrst und so weiter, aber naja. Wir kommen gleich aber nochmal zum Bass, aber ich will dann, ja, der Holzkopf, ist klar, danke. Ich habe es doch bei mir auch probiert. Vielleicht sollten wir es lieber bei Butch probieren. Oh. Da macht es, glaube ich, mehr Sinn. Holzkopf. Nice. Schön. Das ist halt wirklich so, ja, dieses Neo-Soul R&B-Ding, aber richtig cool auf modern. Also könnte so Daniel Caesar oder sowas. Ja, voll. Ja, Anderson .Paak und so, ja, nicht ganz so. Der ist immer sehr drumlastiger und schneller. Aber so Daniel Caesar, falls ihr den nicht kennt, dann amerikanischer Artist, auch fantastische, sehr schöne Songs. Genau in die Richtung. Sehr musikalisch, auch schöne Jazz-Akkorde immer drin. Also wenn euch sowas gefällt und vielleicht auch nochmal auf Englisch oder so, gäbe es das von Daniel Caesar. Von der Stimme her sehr schön. Mit der Kopfstimme immer auch sehr ähnlich. Voll, sehr schön. Was das? Oh. Ja, auf jeden Fall sehr, sehr soulig. Auch hier jetzt gerade bei dieser Stelle, wo der Gesang mehrstimmig eben aufgebaut wurde, wie die Harmonien gesetzt wurden, da merkt man einfach, dass es auch sehr musikalisch einfach ist, weil das so ein Akkordaufbau oder so ein Mehrklang, der sehr jazzig eigentlich ist. Super cool. Also. Also ich glaube schon, dass es ein so 808, warum ist der denn jetzt schon ausgegangen? Gibt's doch gar nicht. Dass es so ein 808 Subbass ist, der aber so Sounddesign wurde, dass er einfach so einen gewissen warmen Klang dann noch hat. Ich glaube nicht, dass es ein E-Bass ist, also eine E-Bass-Gitarre. Aber es war schon der Bass, den ich gemeint habe. Ja, ich glaube schon. Okay. Weil da ist auf jeden Fall was in den Obertönen los. Also eben nicht in den tiefen Bassfrequenzen, was man sehr deutlich hört, was aber sehr warm klingt. Die Melodie auch, die er spielt, weil der ist nicht so... Also es passt irgendwie gut rein, aber mich catcht die Melodie oder die Linie, die der Bass spielt, irgendwie sehr, weil das so ein Flow hat und dich so mitflowen lässt. Ja, es ist halt wirklich, ja, das ist auch ein bisschen genrebedingt, sage ich mal. Da spielt man Bass einfach nur mal ganz anders als jetzt bei diesen typischen Mainstream-Pop-Songs, wo meistens einfach nur der erste Ton des jeweiligen Akkords gespielt wird, der Grundton sozusagen des Akkords. Und das ist dann ja von der Musikalität immer relativ unspektakulär. Und das geht dann auch immer sehr nach vorne. Irgendwie wird das so ein Einheitsbrei, weil man da
ja, immer dieselben Töne dann irgendwie hört und das ist aber dann auch nicht zu herausfordernd für den Zuhörer, deswegen macht man das auch unter anderem, aber frequenztechnisch gibt das dann eben in so einem, ja, wenn du jetzt ein Klavier ist für ein schlechtes Beispiel, aber wenn du zum Beispiel eine Gitarre hast, eine Akustikgitarre und du spielst da einen Akkord, also so einen Dreiklang, spielst einen Dreiklang und du hast nur diese Gitarre. Das ist ein mittelmäßig gutes Beispiel bei einer Gitarre, welche je nachdem, wo man dann diesen Akkord spielt, ist dann in den Bassfrequenzen schon was los oder wenig los, je nachdem, wo du es auf der Gitarre spielst. Du kannst nämlich einen Akkord auf einer Gitarre an verschiedenen Griffpositionen auf dem Brett spielen. Je nachdem, wo ich meine Finger hinsetze. Genau. Weiter oben. Kannst du denselben Akkord spielen und der klingt jedes Mal irgendwie dann auch anders. Übrigens, bei einem E-Bass kommt es auch drauf, man kann einen Ton auf dem E-Bass auf 4 oder keine Ahnung, je nachdem, was für einen Bass man hat, aber auf verschiedenen Stellen spielen und der klingt immer anders. Nennt man das ein Riff? Nein. Nee. Aber also, sind die nicht auch unterteilt in so Stücke? Ach so, ja. Ach so, das meinst du. Ja, ist wie heißt das? Brett? Nee, ja. Was ist ein Riff? Ein Riff ist, wenn du mit der Gitarre eine bestimmte Folge von, ich glaube, Akkorden spielst oder Tönen spielst. Ach so. Lustig, ich habe mal 3 Monate E-Gitarre gespielt. Sowas habe ich nie gelernt. Deswegen habe ich wieder aufgehört. Ja gut, in 3 Monaten ist das. Ein Riff wäre wirklich so eine Folge von, ich glaube, Akkorden oder von Melodien. Ich verdrehe das jetzt gerade. Glaub mir da bitte nicht zu 100%. Du spielst ja auch eher Klavier und nicht Gitarre. Richtig. Oder E-Bass. Aber es ist eigentlich etwas, was ich trotzdem vielleicht wissen sollte, aber gerade eben nicht abrufbereit habe. Also glaub mir das bitte nicht. Wer es weiß, darf es gerne in die Kommentare schreiben. Nee, aber ein Riff ist auf jeden Fall, wenn man so etwas wie wie ein Motiv beim Klavier? Nee, so ein Übergang zum Beispiel. So ein ja! Ja. Stimmt. Das ist so ein typischer Riff. Oh, okay. Da stand ich mal wieder auf dem Schlauch. Also, ja. Was ich aber eigentlich sagen wollte, ist dann, wenn man zum Beispiel nur diese Akustikgitarre hat und dann eben da dann ein Bassinstrument drunter spielt, dann bekommt dieser Akkord einfach nochmal mehr Ausdruck, mehr Stärke, mehr Dicke, einfach weil andere Frequenzen abgedeckt werden. Jetzt ist aber hier, also man kann dann das aber auch besonders groovy spielen, also dass man eben so einen richtigen Groove da, sonst hast du nur einen Grundton, also zum Beispiel bum, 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 ja, so zum Beispiel, oder du kannst... das ist dann so budum, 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 genau. Budum, bum, budum, bum, ja. Bum, genau. Dung, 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 du, oder sowas. Und dann kann man eben auch in andere Töne reingehen, die nicht den Grundton, eben nicht der Grundton sind, um so ein bisschen Variation zu geben, das Ganze interessanter auch musikalisch zu machen. Und das ist hier wahrscheinlich der Fall. Ich war jetzt nicht so konzentriert auf den Bass, aber ich werde nochmal genauer darauf achten. Und hier in der zweiten Strophe war auch noch einiges los. Wir hören aber einfach mal zu Ende. Also hier spielt der Bass aber wirklich nur bum, bum, echt? Bum, bum. Dann meine ich vielleicht doch was anderes, was da auch irgendwie so. Also hier spielt er ganz, ganz, ganz Standard die Grundtöne. Nice. Also dieses Snare, was man als Snare spielen würde, sind hier wirklich Claps, aber so Claps sehr viele verschiedene und irgendwas, was so sehr nass klingt. Man sagt wirklich, im Englischen sagt man wet, was dann irgendwie so mäßig klingt. Das können auch immer noch Claps sein, aber eben mehrere verschiedene, die man dann eben so sounddesignt hat, dass das so nachzieht, so ein bisschen klebrig. Und das macht dann so einen gewissen Groove noch zusätzlich, nur vom Sounddesign her.
richtig, sorry, dass ich da unterbrechen muss, aber der hat richtig diese R&B Boygroup Vibes von früher, so, weißt du, so 90s-mäßig, wenn die so Love-Songs hatten oder so, da haben die auch diese Moves, ich kann das gar nicht nachmachen, das ist sowas ganz Bestimmtes. Das hatte er auch gerade. Geil. Ja, sehr schöne Stelle hier auf jeden Fall, weil man ihn besonders gut hört, weil er alleine da ist mit dem E-Piano, was hier wahrscheinlich Rhodes, tatsächlich sind die Fender Rhodes wieder einmal. Also, ja, das ist halt, die kommen super oft. Es ist ein Instrument aus den 70ern, beziehungsweise der Mark II, also die zweite Version aus den 80ern, aber das wird bis heute noch benutzt. Das muss man sich mal reinfahren. Ich habe drüben im Büro auch die Mark II stehen. Das ist dieser ein bisschen klingelnde Ton, aber je nachdem, wie man kann denn das auch einstellen und verstellen und über welchen Amp man läuft oder wie man das abnimmt, klingt das halt super warm und sexy. Und das ist genau das, was man halt an so einer Stelle hier braucht. Und gerade wenn man eben R&B und Soul machen will, Pflicht. Ganz klassisch. Auch schön hier die Background Vocals von ihm, die richtigen Kopfstimmen. Oder? Ja. Das ist auch irgend so ein Vocal-Shop, der im Hintergrund da so richtig kaputt moduliert, dann immer so zwischendrin spielt. So ganz im Hintergrund. Ach so. Das meinst du, ne? Das spielt auch sehr, also schon in den unteren Frequenzen, aber nicht so tief wie der Bass, weil der Bass spielt hier tatsächlich nur genau auf die Kick immer. Bum, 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 bum. Also spielt schon immer die Grundtöne, aber unter dem Bass, unter der Kick, der Bassdrum. Aber da ist, ich glaube, das ist das E-Piano, das hier unten dann eben noch so ein bisschen dazwischen spielt. Ja. Ja, das ist definitiv das E-Piano. Ja. Sowas meinst du? Ja, das ist das E-Piano. Das ist nicht der Bass. Komplett verfehlt. Ja, es ist halt dadurch, dass es dann so tief spielt und auch elektronisch ist, geht schon in die Richtung Bass. Das ist jetzt nicht ja, danke. Ganz daneben. Danke. Schöne Nummer, ey. Genau, hier war eben die Stelle, wo du mich dann auch schon angetippt hast, was hier besonders ist. Wer war das hier? Ja, halt schön die E-Gitarre hier, die auch super jazzig eigentlich hier reinspielt und percussionmäßig das einfach auch nochmal so eine komplett andere Richtung geht. Sehr, sehr schön. Aber wie nennt man das, was sie mit seiner Stimme gemacht haben, dass sie so ein bisschen nach hinten geht und so, weiß ich nicht, wie aus dem Radio klingt oder so? Ja, das ist auch schon so ziemlich die Bezeichnung. Sonst gibt es da meines Wissensstands nach, gibt es ja keine genaue Bezeichnung, aber das würde man wahrscheinlich dann eben als Radioeffekt bezeichnen. Also sowas gibt es öfters am Anfang von einem Song, oder? Dass dann so zum Beispiel die Hook so wie in einem Radio läuft. Also zeigen die das auch in einem Video, aber es ist halt eigentlich nur der Sound so gemacht. Und dann fängt der Song erst an. Ist schon sehr oft auch zwischendrin mittlerweile. Das ist sehr, sehr oft. Ja, das ist nicht nur am Anfang. Das hat man früher vielleicht gemacht.
Aber es ist sehr oft, vielleicht hast du gerade irgendein spezielles Video oder irgendwas im Kopf, deswegen denkst du, dass es am Anfang ist. Aber wir haben auch schon einige Songs gehabt, wo das mittendrin war. Und selbst bei den Deutsch-Rap- oder Hip-Hop-Sachen oder sowas, auch bei den Ami-Sachen. Also wenn ihr meine Analysen, die ganzen Videos guckt, da kommen ja immer 2 täglich, nur mal nochmal so zur Info und auch wirklich genreübergreifend. Das ist sehr oft drin, sehr oft benutzt man das. Es kommt halt darauf an, in welche Richtung man das genau dann eben designt. Hier geht es schon sehr stark in so eine Radio-Richtung, kann man da schon sagen. Ja, was man halt dann eben macht, ist auf dem Equalizer die Frequenzen einzuschränken. Dadurch kommt man eben direkt an so ein, das geht ja auch darum, dass man ein altes Radio simuliert. Die neuen Radios klingen ja gar nicht so. Die haben einfach nur gewisse Frequenzen wiedergeben können und das kann man dann einfach machen, wenn man das Frequenzband einfach einschränkt, bestimmte Frequenzen dann nochmal besonders stechen lässt, pieken lässt. Und da kann man noch so ein, zwei andere Griffe machen, vielleicht irgendwie sowas noch wie ein Bandsimulator drüber oder sowas, das auch noch mal ein bisschen älter klingt und sowas und vielleicht noch ein Rauschen und so. Also gibt es sehr viele Knistern, genau, so ein Vinyl-Knistern oder sowas gibt es dann auch. Oder überhaupt ein Noise von irgendwelchen Gerätschaften kann man da, das heißt wirklich dann einfach nur Geräusch, also wirklich auf Englisch Noise drauf machen, gibt es auch viel. Wie bei Fotos, was man da, genau, was man da simulieren, genau, das ist wirklich äquivalent zum Foto oder auch zum Film, Grain. Da gibt es ja auch diesen Filmeffekt gerade wenn man Video eben macht, dass man so einen typischen Filmeffekt hat und der hat dann nochmal richtig so einen krassen Grain, der dann so drüber läuft und äquivalent ist da eben dieser Noise und da gibt es dann aber auch nochmal Unterschiede tatsächlich. Sehr viele Unterschiede. Allein zum Beispiel, auf welchen Frequenzen so ein Noise läuft, weil man in den USA ja auf 60 Hertz durch die Steckdose läuft, weil Noise kommt normalerweise, oder dieser Noise... Strom. Genau, über die Stromleitung zustande, beziehungsweise über die Stromleitung durch die Gerätschaften und wie das dann verschaltet ist und so weiter, ganz kompliziert. Und in den USA also ich glaube Nordamerika komplett, läuft man auf 60 Hertz und irgendwo glaube ich in Japan. Und der Rest der Welt dann irgendwie 50 Hertz. Und das macht auch schon einen Unterschied und da kann man dann... Wieso? Ja, so 110 Volt 60 Hertz. Nordamerika und der Rest der Welt 220 Volt oder 250, 22 Volt und das wurde irgendwann mal so bestimmt und festgesetzt. Okay. Ja, das ist so wie hier metrische System nutzen. Ja, das ist total bescheuert, ey. Also darüber brauchen wir gar nicht erst reden. Das ist so und blöd. Die Amis versuchen es jedes Mal, aber sie kriegen es nicht hin zu wechseln. Naja, also, schöne Nummer. Aber hier war irgendwo noch eine Stelle. Hier, wo dann auch die E-Gitarre reinkommt, richtig schön auf rechts, links gemischt. Ja. Das ist noch das Ende davon. Die spielt hier auch noch. Schöne Harmonien hier vocaltechnisch aufgebaut. Hier auch einmal so ganz tief. Hier, ne? Da ist so eine ganz tiefe Stimme drunter. Schöne Line. Also sehr schön. Und dann noch mit den Harmonien drunter, die das dann nicht in Kopfstimme singen, aber das Ganze irgendwie. Schön. Einfach schöne Nummer. Ich kann nicht mehr sagen. Fertig. Ich bin sprachlos. Also EXO ist ja krass, wissen wir jetzt, ja? Ja. Wir feiern die ja auch. Ich feiere die auch. Ja. Und dass sie krass singen, haben wir auch festgestellt, mehrere Male. Aber jetzt mit so einer Nummer habe ich nicht gerechnet. Das ist so da mal jemanden Neo-Soul, Jazzy, Groovy Vibes. Groovy klingt immer so doof. Groovy? Ja. Welche Stadt ist das? Bestimmt Seoul. Ne.
Hongkong. Naja, die Zuschauer schreiben das rein. Das Video wird sonst zu lang. Vielen, vielen Dank fürs Zugucken. Vergesst nicht, diesen Monat knacken wir die 50.000 Abos. Wir sind bei 47.592. 50k. The road to 50k. Schaffen wir. So, ansonsten, wenn ihr was gelernt habt, dann würde mich das freuen, wenn ihr ein Abo da lasst. Vielen, vielen Dank, wie gesagt. Und Glöckchen an für den Ehrenmann. Und bei Dana vorbeischauen, denn sie macht auch Videos und auch Instagram und so weiter und so weiter. Guckt das alles an, ist unten verlinkt. Und danke. Danke, ich will wissen, welche Stadt das ist. Das kann uns bestimmt jemand sagen. Danke. London? Die Themse? Die Themse. Ich dachte auch erst London, aber Themse. Das sieht teilweise so gerade aus, dass ich das irgendwie nicht glauben kann, dass es London ist. Weil das doch in London so total verwurstelt. Ich wollte auch erst London sagen. Aber Ist dein Laptop? Ja, das hören aber nur wir und nicht die Zuschauer hoffentlich. Danke, dass du darauf hingewiesen hast. Tschüss, bis zum nächsten Video. Rauschen. Tschüss. Das ist kein Rauschen, das ist der Kühler.